Ach, du bist gar net der Lastwagen direkt vor mir. Hast du grad einen Lastwagen bei durchgestrichener Linie überholt? Alle nix schuld. Ich pack den jetzt aa. Was machst du jetzt? Ich pack den jetzt aa. Keine Rücksicht auf Verluste, ich sag's, wie's is. Aber der hat schon Respekt, der bremst schon. Ja! Das hab ich gehört. Ja. Ist grad reingetanzt ins Zimmer. Find ich gut. Brichi, du tanken, ich sag's, wie's is. Doch, da gibt's bloß eine Tankstelle. Da ist noch einer, der fahrt grad weg. Einwandfrei. Aber ich wollt dich bloß vorwarnen, ey, weil du so gespannt Richtung Rastplatz geurgelt hast. Du hast dir einen Kaffee geholt. Jetzt, ich stell mich mal ein bisschen provokativ auf die Straße. Ich tu die Brille wieder runter, ich seh leider nichts. Oh, es wird wirklich hell. Aber jedes Mal, wenn man halt Abrechnung kriegt vom Tankstelle, meinst du immer, du hast den überfahren. Das, meinst du immer, du hast irgendein Schild mitgenommen und die ganze Zapfsäule mitgerissen. Als ob das net zählt. Ja, du musst ein bisschen weiter vorfahren. Der ist schlecht markiert. SDS. Ja, warte. Wie weit muss ich denn vorfahren? Jetzt da, okay. Du hast dir einen Kaffee geholt. Weil ich stell mich jetzt so weit über die Ampel, dass ich da schon drüber bin und keine rote Meldung mehr krieg. Dann wart ich auf euch. Ah, okay, wart, ich fahr zu, ich fahr zu. Ja, Bries. Ich muss auch noch einen Kaffee holen. Ich wollt grad sagen, der Bries muss auch noch Kaffee trinken. Ja, dann warten wir da. Ja, wir haben doch gar keinen Bries intus. Ihr seid verkehrt. Ah, ja, der kann ja auch hier warten. Ja, rote Ampel. Ja, ich hab rot, mein Problem is net. Also, Bries. Jo, Bries. Bries. Kennst du das eine, wo bei SpongeBob der Patrick diese Kekse mit so einem Staubsaugermund abrammt? An das muss ich immer denken, wenn du wirklich so einmal über komplette Handflächen drüber gehst. Das kostet alles Geld. Ei, ei, ei. Hörst du das, Drecki? Hörst du das? Hörst du das? 480 Euro. Es war kein Unfall, aber ich weiß nicht, ich hab gemeint, wenn man abbiegt, bei mehrspuriges Abbiegen, dass man auf seiner Spur zu bleiben hat. Ja, mehrspuriges Abbiegen ist sofort Führerschein weg, by the way. Ja? Gibt nach der neuen Regel drei Punkte und ist sofort Führerschein weg. Nach der alten irgendwie fünf oder so, dass auch Führerschein sofort weg ist. Das ist auf jeden Fall genau die Grenze, wo du Führerschein verlierst. Mehrspuriges Abbiegen ist sofort Führerschein fort. Da steht 120, Drecki. Mehr hab ich nicht gelesen. Dass das für LKW nicht gilt, ist dir wurscht, oder? Das ist cool, da kann ich richtig reden. Mach ich doch. So, ja, jetzt mit 120 da auf den Autobahn. Bitte nicht, Drecki. How about no? Ich fahr 85. Alter, das ist mir zu gefährlich, 85. Ah, das geht sich voll Ich hab hinten irgendwelche Autoteile drum. 85 ist ganz easy. Und der Bries ist auch hinter dir. Da wird jeder Fehler sofort bestraft, aber jetzt fahren wir immer nimmer Flavor. Wer ist dieser Bries? Ja, wenn, dann wäre ich bestraft. Das Auto neben mir, das Auto neben mir muss jetzt warten. Schon wieder bremsen. Heute Schaden. Jetzt sag mal, ja, 85, das war's. Vor allem hab ich gesagt, das Auto, das muss warten. Und dann hat der Bries warten müssen. Gut hat's gewartet. Ja, der Bries, der ist ein bissel weit hinter mir. Was ist denn passiert, Bries? Du fahrst schon. Schau, das Flames. Alter, du hörst einfach, du, die Schläfe hat man gehört. Hast du auch gesehen? Die hervorgetreten ist an deiner Stirn. Die pulsierende Ader. Hab ich nur mal einatmen, ausatmen. Flammable. Alter, die 3 ist halt eine ganz wilde Ansicht. Aber nicht so wild wie die 8. Ja, die 5 ist die wildeste, ne? Ja, die 8 ist viel wilder. Ja, die 8, oh, Alter, die 8 ist die Action Cam. Ja, ja. Das ist die Alarm für Cobra 11 Cam, die 8. Ja. Die mach ich jetzt nächstes Mal auf, wenn ich einen Unfall baue. Ja. Ansonsten die 4 ist cool, das ist so die nackte Kanone Cam. Jetzt wird's gesagt. Und ich werd nie vergessen, wo ich das erste Mal Nackte Kanone mit dir im Juli geschaut hab, und ich bin einfach gestorben. Ich hab wirklich geweint, weil's so lustig war. Ich hab geweint. Wo er einfach zu ihr sagt: „I faked every orgasm“, da hab ich mich nimmer halten können. Einfach zu gut, Alter. Was wird das jetzt? Slalom? Snoop Doggy Dogg, ich geh schon mal sicher zum auf den Start rein. Ja, wieder, hey. Ja, du hast ein bisschen Geschwindigkeitsüberschuss, hab ich gehört. Was hab ich? Geschwindigkeitsüberschuss. Du fährst auf den Standstreifen. Ja, ich bin ausgewichen. Vor wem? Vor dem Sarsel. Oh! Da geht's hier weiter, Draghi! Grüß euch! Servus. Also ich sag, da steht 110. Weil das große rote Schild, das will doch bestimmt einmal angefahren werden. Ist das flammable? Oder was? Great minds think alike, oder wie man so schön im Bayerischen sagt, zwei Dumme, ein Gedanke. Oh. Alter, flammable, ne? Aber wir müssen da nicht runter. Doch, müssen wir. Doch, müssen wir, wir müssen da runter. Obacht! Der bremst! Achtung, der kann jetzt hart bremsen, der Boy neben mir. Boah. Haben die in Dänemark für Blitzer kein Geld, oder? Na, die stellen da so Praktikanten mit dem Fotoapparat. Oder der eine, wo du mir geschickt hast, Draghi, der muss sich ja selber aufstellen. Der Fasching als Blitzer verkleidet und an die Straße stellt. Und dann blitzt aus Versehen Polizei. Und die drehen um und er rennt weg. Zu gut, Alter. Oh, der sieht uns bei A. Alter, na, Alter, übelst mein Humor, aber gar nicht mein Führerschein. Was, wenn du an der Straße stehst und blitzt, das kostet doch nicht den Führerschein. Ich glaub, dass die, wenn du mit der Polizei irgendwie fixt, immer dein Führerschein kostet, egal was du machst. Egal was. Einbruch, Führerschein weg. Ja. Das ist in Deutschland halt die größere Strafe wie scheiß Knast oder Ähnliches. Ja, so, das ist einfach so, das ist halt einfach so. Schickt mich zur MPU oder so. Na, na. Lieber 5000 Euro mehr, aber nicht zur MPU, bitte nicht. Klipp it das. Weißt du, wenn der Benny sagt, oh, die nimmt da weit die Kurve, dann fahrt er vom Ausfädelungsstreifen wieder auf die Autobahn drauf. Ja, aber ich war tatsächlich nur einen Ticken zu schnell, aber mit 60 hätte ich die schon geschafft. Aber ich war halt mit noch. Ui, die Drecksau! Ey, da vorne ist eine Kurve, die musst du auch ein bisschen weiternehmen. Ich sag's, wie es ist. Es rennt einfach. Der hat einfach brutal. Der ist links abgebogen und hat sich einen Scheiß geschert. Alter, der bremst im Regen. Solange es sich kein Schaf geschert hat, ist alles gut. Na, zum Glück nicht. Da ist er schon wieder. Die gleiche. Ja, jetzt bleibt er mitten auf der Kreuzung stehen. Fahren zusammen. Hauen einfach zusammen. Ja, die fahren im Kreis. So das gleiche Modell, das war sein Bruder. Was macht denn er da eigentlich an diesem Wächterhäuschen? Wollen wir nochmal eine kurze Biopause einlegen? Also Bier holen, bieseln gehen? Biopause ist für mich, wenn's da einlegst. Von mir aus legen wir ein, aber ich fahr in der Zeit zur Werkstatt. Motorfehlfunktion. Ja, die 4% Heiselschaden lass ich reparieren, bevor sie ersetzt werden. Ja, und ich mein, ich glaub, du kannst mich in der Früh um 4 aufwecken und Heiselschaden sagen und ich hol's immer noch ab. Also ich darf mir schnell ein neues Bier holen. Jo, mach das. Wer war das letzte Mal, der wo den Kreisel direkt mit dich genommen hat, du, oder? Ich, ich. Wer war das wohl? Ich war meine eigene. Dann ist er falsch abgebogen. Das war stark. Mitten auf, wo war, Gibraltar oder so? Nein. Waren wir noch in Marseille? Ja, Marseille, ja. Alter, wer war das, der wo gesagt hat, der hat die Abkürzung? Wer war das, der wo gemeint hat, der ist so schlau? Das kann doch schon auch ich gewesen sein, aber ich weiß nicht mehr. Na, wer war denn das? Irgendeiner hat gesagt, er ist so schlau und er kennt die Abkürzung. Dann ist er über. Oh, das ist eine Polizei. Und dann ist er über. Das war doch der Squeezy. Der Squeezy, ja, freilich, der Squeezy. Und dann ist er irgendwie in Gibraltar rausgekommen. Na, der ist nach Barcelona. Nach Barcelona! Nach Barcelona! Barcelona! Der ist bloß zuerst auf die falsche Fähre aufgestiegen und irgendwo hingefahren. Der war vor uns da. Barcelona! Ja, der hat in Barcelona eine direkte Fähre zu der Stadt gehabt. Das haben wir nicht, weil wir das Iberische Halbinsel-Paket nicht haben. Barcelona! Das is der Joke, der mich umpfiert in der Nacht. Ja, das glaub ich. Ne? Das hat letztes Mal schon gesagt, aber ich hab das auch echt. Wir fahren im Puff nach Barcelona. Ich glaub, das haben wir, ich glaub, 48 Mal gesagt an dem Tag. Ja. Im Puff nach Barcelona. Oh, Brice, du musst da rechts, ne? Ja. Die Kurve ist gemeingefährlich. Ich hab gemeint, die Kurve ist ein wenig freundlicher. Au, au, oh Gott, oh Gott, wie komm ich da jetzt rein? Geht noch, geht noch. Ja, wie komm ich da jetzt rein? Kommt ihr vorwärts, oder? Ja. Also ich schau grad nach hinten, dass ich Ich und die Straßenschüttel, wir haben da nur ein One-on-One. Ui. Ja, schau mal, du fahrst ja in der Ich häng. Ey, ich muss nochmal zurücksetzen. Am Horizont. Ich muss nochmal zurücksetzen. Wart, ich steh, ich steh, ich steh. Ich schau da grad nach, wie der Max da zurücksetzt. F oder so? Wart, Warnblinker. Nein, nein, ich muss, also, Entschuldigung. Da, der links macht mit. Der will jetzt reinlassen, der ist zu dir. Was hast denn du da für ein Fähnchen an der Seite? Oh, das Differential kann helfen, sagt er mir. Man kann eine Fahne raushängen lassen, das ist Kosmetik. Aber ich hab nicht verstanden, wie man das, was draufsteht, ändern kann. Da musst du, glaub ich, selber rein. Ja, du musst im Customize irgendwas ändern, aber das Customize-Upload-Ding ist übelster Scheißdreck. Ah, ja, weil, also die Fahne, die jetzt von der Seite und euch keinen Spanien-DLC nicht leisten könnt. Ja, das war, das Quiz ist einfach da! Okay, wer war's? Wer hat dem Squeezy Bescheid gegeben? Ja, wir. Der hat uns anscheinend zugeschaut. Also, Burschen. Jetzt fahrt er! Der LKW ist. Also, ich bin unterwegs. Das ist so ein Huren. Jetzt bleibst du voll drin. Nein, ich will noch mit, ich will, das schaff ich. Und leck. Das schafft er halt wirklich. Das ist herrlich. Ja, das ist. Alter. Alter, da vorne ist Rastplatz, fahren wir raus auf den Ries. Oh, ich bin dabei, ich bin dabei. Fahren wir raus? Ich mach jetzt? Ja, ja, eben, ich bin. Ich bin jetzt nur Bierprise, komplett Verblödung. Ja, das ist richtig. Ich hab vorher mit dem Sackelpicker schon gestrien, hab ich gesagt, ja, bei uns im Stream, weißt schon, da, das muss ganz am Anfang, müsstest du nochmal anschauen. Oh, ich muss tanken und schlafen, sieh ich grad, also ich muss sowieso raus. Ja, dann machen wir das doch glatt. Hab ich gesagt, bei uns im Stream, weißt schon, da kannst du Freizeit eins zu eins umtauschen in Unterhaltung, lehrreiche Sachen und, und, und. Und, und, und. Ja, genau. Da ist dir nichts mehr eingefallen. Hä, hä, hä? Oh, Brice! Boah, wild. Limitation. Ja, vor mir ist kein Platz. Warum? Ist der Drecki so fett oder was? Ja, was du meiner Kimmer, aber das Auto vor dir, wo ich nicht Brice, kann das sein? Meint, die wollen sich beide aneinander rein. Ja! Jetzt fahren beide! Das muss ich mir anschauen. Alter, clip das! Clip das! Ich sperr die Straße, dass die alle rein können. Ja, ja, aber so kommen wir nicht aus. Weißt du was? Also, weißt du was? Also, ich seh da eine Opportunität. Oh, ja, aber nur nicht. Ich schau schon rechts in den Spiegel. Ist das dieser Grünstreifen? Die da vorne, die haben von selber einen Stau verursacht. Alter. Weil ich komm nimmer um, ich steh schon zu nah dort. Jetzt bin ich bissel in einem Malheur. Das ist Schwedisch, oder? Malheur. Ja, genau, der Brice nutzt den Vorbeifahrstreifen. Da vorne ist er, da vorne hat ein Wegelagerer, Obacht! Oi, Brice, der hat voll gebremst. Jetzt hab ich Geschwindigkeitsüberschreitung! Ich fahr einfach links bei den Autos durch. Was, Geschwindigkeitsüberschreitung? Ich hab's halt auch noch gesagt! 20 Euro, 200 Euro. Bei mir waren's 1300 Euro. So, Brice, magst du vor? Boah, Gletscher, Brice! Was? Jesus. Oh, Dreginator! Hallo. Du musst doch einscheren, du musst aufpassen. Ja, was? Außerdem, der Überholstreifen ist frei. Das ist Wild Game. Alter, jetzt hab ich grad gemeint, weil ich im Stream das sieh, wie die Usernames von uns übereinander lappen, dass du an Dreggy in Steam irgendwie als Dreckler-Brise eingespeichert hast. Dreckler-Brise. Ja, schau mal, wie das ausschaut. Stell dir mal vor, du bewirbst dich tatsächlich bei so einem Unternehmen und sagst, ja, hier, was haben Sie denn an Erfahrung? Ja, hier 5000 Spielstunden ETS 2. Haben Sie einen LKW-Führerschein? So, ja, grad frisch gemacht. Zwei Fahrstunden gehabt. Ich fahr immer bloß WASD gewohnt. Wie viel Häusleschaden gibt das, wenn man dem jetzt da drauf fahrt? Weil wie ist das bei dem Modell? Maximal erlaubter Häusleschaden. Den Aufliegerschaden zahlt schon ihr, oder? Motorfehlfunktion. Motorfehlfunktion! Aber Drecki, der Tipp mit dem gradaus über den Kreisel drüber, der ist wirklich Gold wert. Bonk, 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 bonk. Geschwindigkeitsüberschreitung! Ich hab gemeint, der zirkt weg im Kreisel raus. Oh Gott, da muss ich rein! Achtung, alles. Du hast schon zwei Hänger. Achtung, alles hinter mir.